Hallo meine aktiven Freunde und herzlich willkommen bei einem neuen Part von Minecraft. Und ich bin nicht alleine, sondern mit dem Manchmal. Außerdem ist es kein Part, sondern einfach mal so Vorstellung. Ja, keine Vorstellung, sondern einfach mal zeigen. Ja, trotzdem, ich mache mehrere Parts eben. Ist aber keiner. Egal. Gehen wir pennen? Zeig einfach schlafen. Ja. Ja, und das ist geil. Das haben sie gemacht aus Erde. Oh. Ja, das nicht. Das hat auch Glück, ja. Oh, was für ein Creeper, Mann. Ja, der hat Hände. Ja, geil. Ja, der Creeper hat Hände, ja, geil. Geil! Das war ein Creeper und ein Zombie. Creeper, ja, okay, Zombies. Mit dem Enderman. Ja, okay. Zombies verstehe ich, aber Creeper nicht. Ja, die Creeper hauen die Blöcke ab, der Zombie nimmt, gibt's dem Enderman und der Enderman portet sich hoch und fertig. Ja, also, Enderman, ja, meinte ich ja doch. Er kann auch Kaktusse nehmen, ohne sich zu verletzen. Ja, dann zeig einfach mal dem Zuschauer, was wir gebaut haben. Okay. Also wir wollen hier, also das ist ein Gästehaus. Da ist unsere WG, das ist ein kleines Penishaus. Eigentlich sollte es das Rathaus sein, aber das ist viel zu klein eigentlich. Hat's Kevin gemacht? Ja. Ja, war klar. Und ja, hier haben wir schon ein Portal gemacht. Davon haben wir Glowstone bekommen, Nether Und ja, warte. Quarz. Und ja, weiter geht's. Sorry. Wir haben gerade einen Enderman verfolgt. Sorry, dass ich das nicht gestartet habe, aber wir hatten ein kleines Problem. Okay, ja, der liegt XP. Das nehme ich mal gleich. Und sorry, dass so lange halt keine Videos rauskamen. Auch von mir kam erst morgen. Ja, das war halt Internetverbindungsproblem halt. Ja. Internetproblem. Jetzt zeig mal den anderen Part hier. Ja, okay. Ich fälle kein Holz. Ja, ja, ja. Ja. Unsere WG, Gästehaus. Und das ist ein kleines Penishaus. Ey, da steht jetzt Rathaus, also. Ja, ein kleines Rathaus. Rathaus bestimmt falsch geschrieben, weil meine Grammatik auch nicht gut ist. Nee, ist eigentlich richtig. Ja. Okay, ja, hier haben wir ein schönes Weg gemacht. Ein schönes Weg. Ja, ein schönes Weg. Applaus. Ein schöner Weg. Einen schönen Weg. Und ich bringe jetzt mal das Schokolade. Hier sind die Weizen. Die Weizen, das Weizen. Die Weizen, Mehrzahl, du Idiot. Das Weizen, die Weizen. Heißt es die Weizen? Ja, na klar. Die Weizen. Das Weizen ist Einzahl. Mehrzahl ist mit die Weizen. Google ich mal. Ja, google doch jetzt mal. Hier sind unsere Hühnchen, Schweine, Kuh. Was starrst du mich so an, du Pedoblick? So ein Pedoblick! Pedoblick. Und ja, ich denke, das war's. Und ja, das war jetzt erstmal eine kurze Vorstellung und wir sehen uns. Ciao.